Die heutige Geschichte Trägt den Namen der Mond und der König Es war einmal ein großes Königreich Vielleicht das größte, das jemals existiert hatte Nun lag jedoch der alte Herrscher im Sterben Und so begab es sich, dass seinem jungen Sohn Er war damals gerade erst 15 Jahre alt Die Pflichten seines Vaters übertragen wurden Doch was dem Vater genügte, nämlich ein Leben voller Ehre, Ansehen und Verpflichtungen Das war dem Sohne nicht genug Der Prinz geriet nämlich mehr nach seinem Onkel Einem sehr eigenwilligen Einsiedler Der nicht nur einmal im Palast als das schwarze Schaf der Familie bezeichnet worden war Dieser Onkel war weder reich Noch hatte er eine Grafschaft in dem Königreich annehmen wollen Sämtliche ehrenvolle Ämter Hatte er sein Leben lang strikt abgelehnt Und so wurde er zu einem Einsiedler Der nur eine Freude im Leben zu haben schien Die Sterne zu beobachten Seine leidenschaftliche Liebe zu den Sternen Hatte ihm den Spitznamen Onkel Sterngucker eingetragen Den er irgendwie zu genießen schien Eines Tages war es dann soweit Der alte König wurde mit allen Staatsehren zu Grabe getragen Und sein Sohn bestieg den Thron Nach der Krönungszeremonie Den Kopf voller düsterer Gedanken Begab sich der junge Herrscher zu der Hütte seines Onkels Wie immer, wenn die Sterne besonders hell vom Firmament strahlten Fand der junge König seinen Onkel im Garten auf einer Liege Die Sterne beobachtend Um besonders diskret zu sein Ganz wie es die Hofetikette verlangte Räusperte sich der Jüngling Damit sein Onkel Sterngucker auf ihn aufmerksam wurde Ohne sich umzudrehen sagte der Onkel Ah, mein lieber Neffe Die Sterne haben mir deine Ankunft verraten Sie singen schon seit Beginn der Nacht Ein Lied vom traurigen Herrscher Der eigentlich nie einer sein wollte Nur ein einziger Stern Scheint nicht in das Lied einzustimmen Es ist der eine helle Stern Da ganz rechts am Himmel Der große Strahlende da oben, schau Der junge König Warf einen kurzen Blick auf den Himmel Und schüttelte dann mit einem traurigen Lächeln seinen Kopf Onkel Sterngucker Das ist doch der Mond Nach all den Jahren der Himmelsbeobachtungen Kennst du den Mond noch nicht? Ah, interessant der Mond, so, so Dann denkt also nicht nur ein Stern Dass du ein guter König wirst Sondern ein ganzer Planet Na, wenn das kein gutes Zeichen ist, mein Junge Der Mond sagt nämlich Der Junge auf seines Vaters Stuhl Wird sehen Dass der Mensch den Stuhl formt Nicht der Stuhl den Menschen Lass dir das durch deinen Kopf gehen Falls die Krone dein Haupt nicht so träge gemacht hat Lächelte der Onkel seinen Neffen liebevoll an All meine Träume scheinen nun zu enden Ich bin jetzt nicht mehr frei Kann nicht mehr stundenlang mit dir den Himmel beobachten Ab sofort soll ich regieren Meinte der junge König Freiheit beginnt dort, wo deine Krone endet Sagte Onkel Sterngucker Nämlich in deinem Kopf Auch ich bin von deinem Blute Ein Prinz, ein Edelmann Und dennoch lebe ich, wie ich will Wie habe ich das wohl gemacht? Ich habe niemals auf die Erwartungen Deiner Großeltern gehört Dein Vater entschloss sich jedoch schon sehr früh Die Fackel, welche meine Eltern entzündeten Weiter zu tragen Es war seine Entscheidung Wie es auch deine ist, was du aus diesem Amt machen willst Der Onkel lächelte, als er das ungläubige Gesicht des jungen Regenten sah Aber hör nicht auf mich Hör doch einfach auf den Mond Der wird dir schon erzählen, was zu tun ist Und der Monarch legte sich neben seinen Onkel ins Gras Und fragte den Mond um seinen Rat Dazu sollte man wissen, dass der Mond schon damals sehr alt und weise war Das Licht des Mondes Beschien den jungen Herrscher Und je länger der König auf den Mond blickte Umso leichter und entspannter wurden Seine Gesichtszüge Bald schon umspielte ein Lächeln die Lippen des Jungen Und auch sein Onkel lächelte Zufrieden, denn er spürte, dass der Knabe Den Mond verstanden hatte Mit einer Freudenträne In den Augen Umarmte der junge Herrscher seinen Onkel Ich danke dir, lieber Onkel Sterngucker, jetzt verstehe ich Und auch der Onkel freute sich aus ganzem Herzen Denn er hatte seinen Neffen noch nie so glücklich gesehen Schon lange hatte der alte Sterngucker versucht Seinem Neffen die Sprache der Gestirne zu lehren Bis er bemerkte, dass er nichts tun konnte Außer den Dingen ihre Zeit zu lassen Denn ab wann Ohren hören Unterliegt nicht dem Willen anderer Und genau in jener Nacht Hatte der junge König gelernt zu hören Was der Mond ihm in dieser Nacht verriet Steht nirgendwo geschrieben Und als eines Tages Der Sohn eben dieses Herrschers Seinen Vater fragte Wie er denn den Mond Zum Sprechen gebracht hatte Antwortete der alte Herrscher Ich habe einfach nur zugehört Eine Ahnung, der schnappert hat Und jetzt bin ich Ich habe einfach nur zugehört Und ich habe einfach nur zugehört Ich bin hierher Ich habe einfach nur zugehört Und jetzt bin ich Ich habe einfach nur zugehört Untertitelung des ZDF, 2020